Düse umeinander. They see me rollin', they're hating. Man kunn schun ungefähr rausfinden, was er baut. Was? Boah, da is ener in unserer Basis. Ich bin im Arsch. Kumm zu uns in die Basis. I need a medic. Restore dei Ding. Dei Energie. Und die haben mir auch geholfen. Dankeschön. Lol, mit zwei Schläge is der Fuß ab. LOL! Was? Ja, Junge. Alter. Magst du umziehen oder was? Ja. Fuck, is das eine geile Hütte. Egal, ich bleib bei meinem Oldschool-Scheiß. Ich hab's dir ja gesagt, sobald ich Level, mindestens 50 Stunden im Spiel hab, fang ich's Modden an. Ja. Schau, so meins is aa schee ohne Mod. Jetzt kommt's bam, bam, bam. Bin ein Fan von dieser Axt. Die is ja mega. Das is ja die beste Axt, die es gibt. Und das war die Axt, wo du die ganze Zeit suchen wolltest, oder? Jupp. Und jetzt haben wir. Ich hätt's sowieso nicht gefunden, weil er ja gesagt, dass die alle 2 Wochen woanders is, oder? Ja. Ja, schon wieder Gegner. Los, auf den Ausguck. Wo sind die Gegner? Nur noch 100 Meter. 100 Meter. Nicht nur 100 Meter. Was, das geil, wa? In das Feier da drauf passt. Ja, wo bin ich? Du musst mir da sagen, wann du rei willst. Ja, jetzt, weil ich was grillen muss. Dann macht dir die Torwache nämlich auf. I need. Scheiß Falle. So geil. I need rocks. Rocks, rocks, rocks. Nimm mir en Staan mit. Oder? Ja, ich hab Steine. Dann bau oben. Ah, da liegt da einer. Ja, super, ich komm da nimmer raus. Du. Da is der Gegner. Ja. Das is gar nimmer raus. Nee. Bin schon wieder am Arsch. Spring, Wirbel, drück E, um es zu reparieren. Brich mal das Gebäude ab. Schöne Arbeit. Wir haben bloß drei Stämme drin. Lol. Ja, ich häng zwischen der Plattform. Ja, dann reiß die Plattform ab. Jetzt kommst du raus, oder? Nee. Ja, reiß die Plattform ab und reanimier mich ein bissel zackig. Warum er mich jetzt nicht reanimiert hat, frag ich mich. Ja, der hat keine Zeit. War jetzt erstmal was zum Fressen. Gegner. Egal, ich reiß die andere Plattform ab, dann losse mer des mit dem zwoate Haus fürs Erste. Schütz dich, Obermarkre! Der is am Arsch. Also wenn der Kopf rollt, am Arsch. Du hast des geil hingekriegt mit die Fackeln. Ja, ich, ja. Was war der Plan? Do du ich noch aa uffa. Ja, mit mega geilen Ausgucks und so. Nix gibt's. Bin unterwegs. Oh, jetzt gingen alle Fackeln aus. Ich bin am Arsch. Ich hab kein Leben mehr. Komm, Medic. Freilich hab ich Medic. I need Medic. Ich hab meine Pflanzen, Alter. Ja, jetzt kommt der andere Captain Professor vom Wundergarten, oder was? Freilich. Ich brauch wieder was Knochen. Jetzt reanimier ich, aber zackig. Hab ich doch. Ach so. Lass uns einmal die Mauer bauen. Ja, stimmt, vielleicht macht das fertig. Ja, mach du mal, ich mach derweil das Lagerfeuer, dass mer... Nee, da überleg ich mir auch noch was beim Lagerfeuer. Damit mer so Überdachung haben, dass es nicht nass wird. Wie wär's mit Pavillon? You got it. Dass das noch richtig scheiße reinkommt. Oh, das ist ein bisschen zu viel. Zu viel des Guten. Ja, toll, die haben in unserer Zwischenbasis. Gehen wir schnell zurück in die Mini-Basis. Wir müssen uns zurückziehen. Du hast gar nix. Kein Leben, kein Stamina. Gib dir das Karte. Der macht grad unser Ding kaputt, Mann. Bist du dumm? Komm rein. Bin drin. Ich komme. Dir zu, dir zu, dir zu. Wie kommt denn der da rein? Reingelaufen. Ich möchte nix sagen, aber du arbeitest unser ganze Ding auf. Ich hab's aber wieder repariert. Ich hab keine Dinger mehr. Aber ich. Da ist noch was. Hinter dir. Geh auf ins Haus, Alter. Mann, ist kaputt. Brennt das Gebäude ab, wenn man da Feuer macht drin? Das weiß ich noch net, das hab ich mich noch net getraut, also. Probieren wir's auch nicht aus. Leute, arbeitet unser Haus auf. Oh, ich bin am Arsch, die haben hier drin. Scheiße. Jetzt haben wir einen Trick im Schachtel. Ja, Vollgas. Haben wir jetzt ein Loch im Haus, also im Wall. Da ist noch einer. Ja, ihm juckt's überhaupt nicht, wenn wir vor ihm kriegen. Tu mir den Wickert nicht, dass unser Haus den auffrisst. Aua. Sorry. Lass die Energie hoch. Friss Alkohol, sauf Alkohol. Oder na, Soda. Und die Sticks rechts. Wo is die annere Keule? Oh, die san fui. Ich darf mir die reparieren, was das Zeug hält. Mer kannt dort en kleine Unterstützung brauchen, oder wir gehen schlafen, je nachdem. Ja, aber dann so gut wie auch. Ich find das so scheiße, dass er so schwingt. Sein Teamkameraden mit aufschlitzt. Na, das ist eigentlich die ganze Basis. Am Arsch. Hol der Medizin aus dem Ding. Und heal mich. Auf L kannst du halt immer nur der. Oh, ich leb schon wieder. Geh mal schlafen, weil dann ist wieder der helllichte Tag. Schub, schub, baby. Schub. Lol. Scheiß drauf. Dann kämpfen wir weiter. Oh nein, der will auch schlafen. Bei uns, bei mir geht's. Schau zu unserem Bett. Ja, Z. Ich hab jetzt C4 in der Hand, gell? Ja, ist egal. Einfach. Schau aufs andere Bett. Nimm Axt in die Hand, vielleicht geht das. Kann ich schlafen? Kann nicht einmal speichern. Er kann nicht schlafen. Also ohne Schlaf. Ja, scheiß drauf. Kannst du jetzt nein spawnen? Ob ich was kann? Was hast du gesagt? Ich hab's nicht verstanden, ich hab's Headset nicht auf. Oh. Vielleicht hat er jetzt nein in unserem großen Haus. Schau mal, er kriegt die Treppen so perfekt hin. Leck mich am Arsch, ey. Aber bei dem ist alles am Arsch. Lol. Nee, es macht kein Feuer. Ich geh wieder runter. Das ist krass, Mann. Bissel luftig, die Hütte. So. Live lustig. Hä? Leicht luftig, ja. Ja. Bist du dumm? Ein Schmerzmittel. Da brauch ich welche. Aber ich will keine nehmen. Was kann man nur so craften? Eigentlich nix, oder? Boah, wir haben übelst viel Batterien. Mhm, und was braucht man die? Taschenlampen. Bei Taschenlampen? Nein. Warst du zu wenig, der Klassiker.